Oh mein Gott. Okay. Ich mach das. Ich will jetzt auch mal so viel abschneiden. Soll ich es wirklich machen? Ja, das wird einfach. Okay. Carousel. Hey zusammen und herzlich willkommen zu einem neuen Video. Ich weiss, heute ist so ein bisschen ein anderer Hintergrund. Weil das liegt auch daran, dass heute mal etwas Spezielles ist. Ich meine, ihr habt sicher schon im Titel gelesen. Und zwar bin ich nicht alleine, sondern bin ich heute wieder einmal mit der Mara da. Und sie hat vor kurzem etwas beschlossen. Was willst du machen? Meine Haare abschneiden. So kurz. Sie will es eigentlich richtig kurz schneiden. Und warte, das ist ihre aktuelle Länge. Also sie ist da wirklich bis zum Arsch runter. Und es ist so schade, es ist so schöne Haare. Aber sie hat jetzt mir die Ehre gegeben, dass ich sie darf schneiden darf. Und wenn es ein bisschen verkackt ist, können wir immer noch zum Kaffee gehen. Aber ich gebe wirklich mega viel Mühe. Und ich bin eigentlich schon ein bisschen aufgeregt. Also ja, aber Du kannst das. Ja. Ich weiß mal, also ich mache es amigs bei meiner Mama, das schneide ich auch meine Haare. Aber ich bin gleich kein Profi oder so. Also. Und oh mein Gott, ich habe jetzt ihre Haare habe ich jetzt schon ein bisschen nass gemacht. Willst du alles ein Stück oder was? Ist es nicht so abtrennen? Nein, Ja, okay. alles ein Stück. Okay. Oh mein Gott, ich bin so Angst. Ich will gucken, ob es funktioniert. Ja, es funktioniert, es ist alles super. Ist schon. Alles super. Okay, ich habe ehrlich gesagt richtig Angst. Aber ich tue jetzt Ja, willst einfach du mal. echt nicht so abtrennen? Egal. Du machst es. Okay, super. Scheiße. Ich mache zuerst mal so Du viel. machst keine Stufe Ist das drin, viel? du schneidest einfach. Ui, das ist mega viel. Achtung, musst du mal Aber vorne. irgendwie 10 cm. Das ist wirklich schräg. Aber 10 cm. Ach so, oh mein Gott, das ist so viel. Ui, scheiße, ist das viel. Warte, ich mach viel. Ich muss jetzt ganz eng machen. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Okay. Ich mach das. Ah. Soll ich es wirklich machen? Ja, das wird einfach. Okay. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott. Ich muss so Oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott, oh mein Gott. Oh mein Gott. Oh mein Gott, das ist so viel. Wieso war das so lang? Ui. Der ist so viel Haar. Oh shit. Das ist gerade voll lang. Noch ein. Oh, das ist so viel. Das geht richtig lang. Das ist einfach weg. Oh mein Gott. Oh, warte. Hä? Oh mein Gott! Oh mein Gott! Du hast auch gemacht! Ja, du bist ja so aber. Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich kann den Pinsel draus machen. Oh mein Gott, das ist so wunderschön! Oh mein Gott! Okay, nein, es sieht voll schön aus. Von da. Eben, du machst die Länge, du lässt die Nein, Länge. ich finde es schon so. Ich tue jetzt mal das schön schneiden, vielleicht findest du es eigentlich noch schön. Wie viel bist du jetzt noch weg? Ich mache jetzt einen Es ist eigentlich blöd, dass meine Scheitel einigermaßen schön ist, weil wenn jetzt komisch wäre, wäre ich scheiße. Oh mein Gott. Ganz so können sie bis jetzt mal rumlaufen eigentlich. Jetzt machen wir einen anderen Schnitt. So, oh warte, ich muss schauen, dass wir scharf sind. Wir sind immer scharf. Gut. So, oh mein Gott, wir sind jetzt fertig. Und sag mal deine Haare. Es ist so ungewohnt. Sie jetzt so nach kürzer, weil ich habe sie ihnen verboten. Ja, okay, sie sind jetzt nicht viel kürzer als. Okay, Doch, schon. Schon ziemlich kürzer. Ja, eigentlich Mach mal einen so Rostschwanz. wollen. Oh mein Gott, ich werde cool. Ich finde es auch mega cool. Jetzt kannst du so. Nein. Oh mein Gott, so komisch. Wie sind sie Das ist ihr Haarstück, das ist sicher 10 cm. Ich habe es eigentlich bis Oh mein da will, aber so ist So. auch voll in Ordnung. Oh mein Gott, wie cool. Es ist so ein geiles Gefühl, weißt du, wenn so Haar frisch abgeschnitten. Ja, das ist sowieso. Oh my God, schau das an. Oh my gosh, das ist so komisch. Und ja, das wäre jetzt eigentlich mit unserem Video. Ich weiss, es ist jetzt nicht so ein spannendes Video gewesen. Dann hoffe ich, dass ihr beim nächsten Mal wieder einschaltet. Da ist noch mein letztes Video. Und das ist ein random Video. Könnt mich abonnieren, ein Like da lassen und dann hoffe ich, sehen wir uns nächsten Sonntag wieder. Tschüss! Schau mal, ich habe ihre Haare geschnitten. Keine Ahnung, all diesen Leuten, die es interessiert.